Wir sind in den Mavic Studios in Köln und wir werden heute ein bisschen Chor aufnehmen für die Neusslinge wachsen. Wachsen ist ein gesellschaftskritisches Lied und behandelt eigentlich, dass alle irgendwie scheinbar Ideale anstreben, die ich aber eigentlich nicht so ideal finde und immer die ganze Zeit mehr wollen und größer werden und wachsen und wachsen, aber den eigentlichen Ursprung dabei, das Gedeihen sozusagen vergessen. Deswegen ist mir das Song auch relativ wichtig. Alle wachsen, alle wachsen, alle wachsen. Wir arbeiten viel, meistens alleine und sich in einen gemeinsamen Sound einzubetten, stimmlich gesehen, ist ja dann doch nochmal eine ganz andere Herausforderung und dementsprechend auch eine interessante Arbeit. Viele Leute denken, es sind nur schwarze Leute, die haben Säule. Das ist eine große Liege. Das ist falsch. Amen. Alle haben Säule und es gibt so viele bekannte White-Gospel-Singern in Amerika, Contemporary-Gospel-Singern, du hast keine Ahnung. Und ich denke, sie haben genau wie so viel Säule als wir. Stimmokal-Singern. Ja, das ist eine Gedeihe. Yes, das ist eine Gedeihe. Sie singt das. Schäule. Na, Sie singt das. Die Gedeihe. Und ich versuch's aus. Und ich versuch's nicht. Ich versuch's nicht. Alle wachsen, wachsen. Ich versuch's nicht. Alle wachsen, wachsen, doch wer davon gedeiht? Ja, natürlich. Es hört sich super an. Sehr beeindruckend. Ich glaube, es wird kein anderer Song so. Es wird nach hinten raus größer. Passt ja auch wieder zum Text. Wachsen, über sich hinaus. Alle wachsen, wachsen, doch wer davon blüht auf? Alle wachsen, niemand hält uns auf. Ich verliere den roten Faden, such nach einem grünen Zwang. Alle wachsen, wachsen, ich will gedeihen.